Mein lieber Schatz, ich sitze hier und kann vor Aufregung kaum atmen. Ich schaue zu, wie alle wild durch die Gegend laufen, damit für uns gleich alles perfekt ist. So lange habe ich auf diesen Moment gewartet. Mein kleines Eumel, es gibt keinen Moment in meinem Leben, auf den ich mehr gewartet habe als auf diesen Tag. Du bist die Liebe meines Lebens und heute sage ich zu dir ja. Du wirst meine Frau. Bis an mein Lebensende wirst du an meiner Seite stehen und wir werden gemeinsam jeden Weg beschreiten und jedes Hindernis überwinden, das uns das Leben geben wird. Ich kann es kaum abwarten, dich gleich dort vorne stehen zu sehen, deine Hand zu halten, dir mein Versprechen fürs Leben zu geben. Du bist gleich mein Ehemann. Glücklicher könnte ich nicht sein. Ich freue mich auf unsere gemeinsame Zukunft. Bis gleich, ich liebe dich. Ich liebe dich und freue mich auf alles, was uns erwartet und auf diesen Tag. Ich werde dich für immer lieben. Dein kleines Eumel. Die Liebe meines Lebens. 7 Jahre. Seit 7 Jahren stehst du an meiner Seite. An guten und an schlechten Tagen. Egal, ob wir lachen oder weinen. Wir zwei halten zusammen. Ich habe es in meiner Verlobungsrede schon gesagt und auch heute, 2 Jahre später, frage ich mich immer noch, womit ich dich verdient habe. Du bist das Mädchen von nebenan, von dem jedermann träumt. Nicht nur, weil du eine wunderschöne Prinzessin bist, sondern weil dein ganzes Wesen einzigartig ist. Heute oder eher gestern, vor genau 7 Jahren, hat sich mein Leben um 180 Grad gedreht. Ich höre den Satz, wollen wir zusammen sein, in meinen Ohren, als wäre es gestern gewesen. Du hast meine Welt nicht nur auf den Kopf gestellt, sondern viel besser gemacht. Heute stehe ich vor dir und möchte dir versprechen, dass ich für den Rest unseres Lebens für dich da sein werde. Ich verspreche dir, dass ich alles, was in meiner Macht steht, dafür tun werde, dass du immer an meiner Seite sein wirst. Dass wir in 50, 60 oder 100 Jahren hier stehen können und wissen, dass wir immer noch Mann und Frau sind. Ich weiß, dass wir, wenn wir alt und schrumpelig sind, einander immer noch so lieben werden wie am ersten Tag. Ich weiß, dass wir 2 wundervolle, gesunde Kinder kriegen werden. Ich weiß, dass wir jede Hürde im Leben als Eheleute meistern werden. Ich weiß, dass wir mit unserer Familie und unseren Freunden eines Tages auf unserer eigenen Veranda sitzen werden und auf unser gemeinsames Leben zurückblicken können. Dafür werde ich kämpfen, egal was passiert. Ich liebe dich, mein kleines Schneeflöckchen, bis zum Ende meines Lebens, dein Ehemann. Ich verspreche dir hier und heute, immer für dich da zu sein, dich zu unterstützen bei allem, was du tust und nicht hinter, sondern neben dir zu stehen, um gemeinsam mit dir zu kämpfen. Ich verspreche dir, eine tolle und stolze Ehefrau zu sein und irgendwann, wenn alles gut geht, eine hoffentlich noch bessere Mama. Ich verspreche dir, in 50 Jahren mit unseren 2 wundervollen Kindern und Juli auf der Veranda zu sitzen und immer noch genauso glücklich zu sein, wie wir es gerade sind. Ich liebe dich. We'll be right back.
Maschallah! Nur, dass wir die nicht gekauft haben, letztes Jahr! Danke euch! I don't care about the scene, I don't care about the location. All that matters not to me, that you're wherever I go, baby. I just need you by my side, yeah. That's until the day I die. Ever since you found me, we're the only thing I see. Forever and a day, it's you and me. And they can't replicate this unity. No pressure, I can see I'm watching and they try to do better. But you one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip, girl, we're about to vanish. Cause I'll go anywhere, anywhere. Just as long as you with me. Cause girl, I know that you get me. So I'll go anywhere. So I'll go anywhere. Ich wollte eigentlich nur ganz kurz den Moment nutzen und mich bei euch bedanken für eure Freundschaft, dass wir sowohl gute als auch schlechte Zeiten durchgestanden haben zusammen und sind mega, mega dankbar für alles, was wir in den letzten 4 Jahren erlebt haben. Warum hat das eigentlich so lange gedauert? Kobe, ich bin unendlich dankbar, Mone in deinen Händen zu wissen. Ich kenne kein Paar, was nach so vielen Jahren noch so frisch verliebt ist und Schmetterlinge versprüht wie im ersten Tag. Bei euch weiß ich, und ich glaube auch viele andere hier, das hält für immer, das hält ein Leben lang. So, ich habe mir auch was mitgefuckt. Upsala. Ich habe mir was mitgebracht, und zwar eine Stoppuhr. Kobe hat mir ein Limit von 3 Minuten gegeben für meine Rede. Als bester Freund von Mone auch weiß ich, dass alles über 3 Minuten für Kobe unbekanntes Terrain ist. Auch bitte nicht zu streng sein mit mir. Der zündet wohl spät, okay. Ihr wisst beide, dass ich euch über alles liebe. Euch alles Glück dieser Welt wünsche. Viele kleine Mahonies. Zum Abschluss würde ich euch einmal bitten, euch noch mal tief in die Augen zu schauen. Nur einen Moment, bis ihr realisiert, dass er der Person in die Augen schaut, die statistisch gesehen am wahrscheinlichsten ist, euch umzubringen. So, darauf trinke ich. Schönen Abend an alle. Ich liebe euch. Du bist seit der Kindheit schon auf diesem Platz. Ich war ab und zu mit meinen Eltern da. Später dann waren wir kurz in Love. Denn ich spielte ein paar Level-Logo-Grüße auf deinem iPod Touch, ey. Und auch heute weiß ich noch, wie sehr es dich damals beeindruckt hat. Ey, und weißt du noch, als wir uns sahen auf dem Rastplatz vor ein paar Jahren? Auf dem Rastplatz an deine Augen und ich merk, mit dir wird's anders. Und weißt du noch, wie's damals lief? Nur wir zwei auf der Beachparty. Nur wir zwei, ja. Das vergess ich nie. Oh Gott, ich bin geflasht von dir. Gott, es hat gematcht mit dir, wow. 15:07, ich werd dich lieben ein Leben lang, ey. Oh Gott, ich bin geflasht von dir. Gott, es hat gematcht mit dir. Im Urlaub bist du mir dann hinterhergereist. Ich weiß, auf diesen Punkt waren wir zwei vereint. Baby, ich weiß nicht, was du denkst. Das erste Mal, ich liebe dich, ja, das war beim. Ja, und der 15.07., das ist unser Tag. Nun ist es endlich offiziell, Baby, ich bin dein Mann. Seit diesem Tag eine Family mit unserem Bauzi Juli. Ab jetzt unterschreibst du mit Mona Maroni. Und weißt du noch, als wir uns sahen auf dem Rastplatz vor ein paar Jahren? Auf dem Rastplatz, ich sah in deine Augen und ich merk mit dir, oh Gott, ich bin